Atemlos und ferngesteuert Entschuldigung Ganz ruhig Abgestumpft und sorgenschwer Ich bin völlig weggetreten Ich spür mich selbst nicht mehr Ich will aus 15 Metern Ins kalte Wasser springen Damit ich wieder merk Dass ich am Leben bin Ich geh nach vorne bis zum Rand Ich spür mein Herz pulsiert Ich Gott Durchatmen Wir haben noch Zeit Ich mach über den Refrain weiter Elektrisches Gefühl Ich bin völlig schwerelos Elektrisches Gefühl Wie beim ersten Atemzug Elektrisches Gefühl Was ist los? Gott Okay Ich weiß nicht Es ging alles noch Ich hab das noch nie Ja Stefanie Das war nix Ich finde es völlig in Ordnung Wenn man mal einen Aussetzer hat Und wenn man dann wieder weitermacht Aber ich fand auch deine Dein Gesang jetzt nicht so besonders toll Wo er denn Wenn er da mal da war Außerdem Du die ganze Zeit ganz fürchterlich Ich hab immer Irgendwie gehört Das war so Hast du beim Sprechen auch Isch gesagt? Nee nicht unbedingt Also weiß ich nicht Also das ist bei uns Keine Ahnung Das ist sozusagen Ein Dialekt halt in der Art Ja das hat mich wahnsinnig gemacht Ja also von mir aus leider kein weiter Für mich war es nix Da wundert es mich dann natürlich Dass du einen deutschen Song nimmst Wenn du das Hochdeutsch gar nicht richtig singen kannst In dem Moment Weil du natürlich dann in dem Dialekt mit Isch Ich meine gut man kann es auch damit schaffen Das sieht man bei Sam and I do zum Teil Wenn die Monomer singen Die kommen von der Brickdribbel Aber Also ich fand es jetzt auch nicht umwerfend Leider nein Okay Alles klar Aber danke dass du da warst Danke Tschüss